wahrsten Sinne des Wortes hautnah Motorsport zum Angreifen. Sie werden dann nachher die Gelegenheit haben, die Rennautos und natürlich auch deren Piloten ganz aus der Nähe anzuschauen. Wolfgang Balli, der Mann, der da die Fäden zieht, Classic Cars 210, zum zweiten Mal diese Veranstaltung stellt alles bisher Dagewesene mit Abstand in den Schatten. Wolfgang, Zwischenresümee, die große Reise hinauf auf die Ten-Alben, die steht noch an. Wie fällt dein Zwischenresümee bis jetzt aus? Also Zwischenresümee sehr erfreulich. Wie man sieht, Parkplätze Bill Empreis, also bummvoll, wenn ich das sagen darf. Wir bringen nicht mehr Auto unter. Mit dem Wetter haben wir auch das Glück, also was will man mehr. Also bis jetzt sind wir sehr zufrieden.